Was haben wir hier? Weiter geht's. Da ist er ja! Söberner Helm. Roter Tank. Das ist er. Du machst es dir nur schwer! Scheiße! Was du! Du dachtest also, du fährst in Copelands Camp und ballerst da ein bisschen rum, hm? Du holst ein paar Leute rum, steckst dir das Zeug ein und fährst wieder weg, hm? Als wärst du für Zeitkampf. Der Copelands schick dich! Er soll zur Hölle fahren! Ich hab ihn geschafft! Wenn du mit dem Weg bist, dann. Du hast es. Ich hab ihn mit dem Weg. Das ist das, was ich mit dem Weg. Ich hab ihn mit dem Weg. Ich hab ihn mit dem Weg. Ich hab ihn mit dem Weg. Ruh! Mein Zeig! Ruh! Mein Zeig! Ruh! Was? Was hast du? Mieser Scheißkerl! Hey! Nein! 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 Tja, Cobb sieht das nicht so gerne. Und ich, wenn ich ehrlich bin, auch nicht. Lässt Drifter schlecht dastehen. Und wenn du Manny erwischt hättest, wer repariert denn mein Bike, du blödes Arschloch? Fick nicht! Du arbeitest für Cobblend! Du Arschkriecher! Und was bist du? Mein Arschkriecher!